Howdy un scheen, dass du widder do satz zu Minecraft. Mehr normal geht net, unser Motto in der mehr oder weniger ersten normalen Minecraft-Staffel oder so was, ich weiß net, wie ich das nennen soll. Eigentlich ist es bloß so ein bissel wie, bla, keine Ahnung, Wiedereinfindung, so mehr oder weniger, dass wir ein bissel wieder ein bissel chillen können. Ich möcht einfach da so nach und nach Mods einfügen, find ich besser als wie auf einmal so, bam, da hast 5000 Mods, kenn dich damit aus, und zwar zackig, wie es halt immer ist. Ich möcht dann irgendwann schon mal ein bissel mehr dann, ein bissel mehr Mods drin haben, als wie so Ding, als wie jetzt Life in the Woods. Ich möcht dann schon mal mehr dazu da. Ah, wenn man da, boah, das ist echt schwierig. Wenn jetzt da einer drin war, so Holz. Das lasst mir jetzt mal so. Und der mal da herum auch noch. Weil dann können wir da herunten bis außergehen. Scheiße. So. Da geht dann der Boden auch noch außer, da. Geht auch noch schöner Holzboden einer, da ich mal sagen. So, komm schon. So. Schaut's aus, Holzboden. Den. Den, oder? Ja, macht man den. Braucht man noch 8, 16, 24 braucht man noch. Geht das da aus? Oh, um 4 geht's net aus. Oder? Hä? Bin ich blöd? Wie blöd bin ich denn eigentlich? Ich hab bloß 12 gebraucht. Ah, ich bin so intelligent. Meine Güte. Den einfach mal so machen. Eins, vier, vier, acht. Ah, jetzt fehlen uns wieder vier. Das ist immer das Gleiche, oder? Ah, ich wollt noch was. Ich wollt da auch noch außergehen, gell? Hallo? Das wollt ich net. Oh, da müssen wir aber dort ein Holz machen. Und da, weil sonst fällt's zu stark auf, dass da nix ist. So. Also nochmal zu dem Thema, warum ich schon da herum tue und warum ich schon den Ofen da oben dran hab und alles. Ich hab grad schon angefangen gehabt mit der Folge. Und dann hab ich so gedacht, so, hey, wie es schon öfter passiert ist, du hast doch gar nicht umgeschalten vom Dingbeitel, vom Zwischenbeitel, vom Stream auf den Ding, auf den jetzigen Content. Hey. Dann ist mir's aufgefallen, so, hey, du hast schon 5 Minuten aufgenommen, aber du hast gar nichts aufgenommen eigentlich. Und so, hey, dann hab ich gedacht, so, hey, super, da freu ich mich. Da würd ich mal sagen. Dann jetzt macht man mal, ist grad noch eine gute Idee eigentlich, gehen wir, machen wir, oh ja, heute läuft's damit. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Ja, das schaut scheiße aus, also. Aber da werden wir so machen. Schaut dann relativ gut aus. Hoff ich mal. Schaut das jetzt aus? Ja, da ist ja damals irgendwas dazwischen rein. Das ist zu viel des Steinigens von heraußen. Und das geht einfach anders irgendwie. Muss mal gucken. Da kann man eventuell die Steine noch weghauen. Dass man da dann den, ja, die haben jetzt einmal weg da. Braucht man eh nicht. Dann tun wir da, tun wir Ding her, Erde. Erde, Erde, Erde. So muss das sein. Ach, scheiße. Da gehört ach noch Erde her. Was hören mer do eigentlich für Musik ach schon wieder? Des hört sich viel schöner an. Na, des lassen mer weg grad. So, wie schaut's jetzt aus? Schaut schon e bissel besser aus, oder? Mir is grad noch was eingefallen. Ich glaub, ich weiß, was mer do hermachen. Vier, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Da macht mer jetzt acht Holzkohlen. Dann haben mer schon mal des. Und dann müssen mer dann, des kann mer so aufheben, so dann Birken. Und da geht's dann so über. Und da is dann Eichenwald so gemischt. Interessant. Des wollt mer eh abtragen. Und da müssen wir abtragen auf dieser Insel. Weil die kommt weg. Weg, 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 weg. Ja, die wird nach und nach wegkommen, tät ich mal sagen. Dass mer da en schönen Ausblick haben auf unseren See. Auf unseren kleinen hübschen See, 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 See. Mann, nee. Wahrscheinlich, wenn ich dann wieder Ding, wenn ich dann wieder Modded, also Mod Minecraft spiel mit Shader und sonst was, da werd ich mir denken so: „Oh mein Gott, was tust du, Mann, warum spielst du nicht die ganze Zeit schon mit Shader? Bist du blöd?“ Und die Leute, die wo nicht zuschauen, die denken sich dann auch so: „Oh Mann, ist der blöd. Wieso hat er das nicht da?“ Da is eh in der Mitte ein See. Warum is da eine Insel mit einem See in der Mitte? Warum? Was ist denn das? Das gibt's doch nicht, hey. Das tut man doch nicht. Kann ich die noch abbauen? Ich glaub schon, oder? Das muss jetzt schon okay. Gib schon. So. Dann mal ein bissel einsammeln. Wie schaut's aus mit FPS? Wieso hab ich so wenig, wieso hab ich heit so wenig fucking FPS? Ich glaub, mein PC spackt halt rum. 75, 76, das hab ich noch nie gehabt, oder? Oder hab ich da so wenig FPS heit? Der war bei 114, genau. Wenn ich dann da vorn bin, also ein bissel Traffic und dann spackt's gleich rum, oder was? Ey, ich weiß nicht, mein PC, entweder liegt's an der Festplatte oder keine Ahnung. Das ist einfach irgendwie komisch. So. Komm schon. Komm schon. Kleiner Baum. Genau, so mögen wir das. Ich hab nämlich die Idee, was da hinkommt. Bam. Acht. 11. 11. Ach, scheiße, mir braucht man noch. Braucht man noch einen. Da haben wir eh eins, zwei. Dann haben wir den schnell. Gott sei Dank wird dann bei Holzkohle immer so Ding, also wenn das verbrennt ist, nicht auch noch Unterschied gemacht. Ah, Birkenholzkohle, normale Holzkohle. Das war vielleicht mal ein Witz. Ich denk die ganze Zeit, ich muss immer dran denken, bei alle anderen Spiele ist immer so, du musst I für Inventory drücken und bei Minecraft ist einfach E. Und dann denke ich mir jedes Mal so, Mann, wieso kann das nicht einfach überall so sein, dass das so ist? Ja, das wird dann viel besser. Das wird eindeutig viel besser. Jetzt schauen wir da noch auf. So. Ja, das wird eindeutig besser, wenn das weg ist. Das schaut nicht gut aus, also. Ich glaub, der See ist aber eins niedriger, gell? Aber, ach, wie können wir das schon, was mir grad alles auffällt, wenn wir da so langsam nach und nach, vielleicht können wir da jetzt schon mal ein bissel anfangen. Wenn die da auf die Holzkohle warten oder so. Dass wir ein bissel mehr so Dinger kommen. Genau, der wir da mal eine Schaufel machen. Wie es noch geht. Oder machen wir zwei. Bam, bam. So. Wenn wir so machen, müsste das easy gehen, aber das macht man nicht von da, sondern von herum halt. So, jetzt, so machen wir das. Und schon, oh, wir haben Samen gekriegt, das ist mir gerade aufgefallen. So, kumm schon. E bissel eisammeln da. Wie vull is eigentlich unser Inventar? Ja, geht so. Ich tu jetzt mal e bissel weg da und dann zum Anschauen bauen mer uns e bissel e Plattform dann her. Bin mal gespannt, ob das so hiehaut, wie ich das möcht. Oder ob das net hiehaut. Komm schon. Schauen mer mal. Wie viel Zeit haben mer? Ja, das is so, einfach so schön. Ja, e paar Minuten vor der Uhrzeit, ach mei. Ganz egal bei Minecraft. Merkst du nicht. Das is so krass. So. Gehn mer noch e bissel weiter. Haben mer ja noch e ganze Schaufel. So, der hat die nächste Schaufel. Da geht schon was. Eisenschaufel war natürlich auch schön, aber ja gut. Man kann viel mengen, aber passiert halt dann meistens net. Komm schon. Gut, auf einmal schnell, gell? So. Ich bin eh schon ziemlich an den See an. Aber da müssen mer dann erst noch Holz abtragen. So, komm schon. Geht so viel schneller, wenn du nur die Erden drunter abtragst. Also wenn du jetzt da lang das Gras, wo du auch noch runterhaust. Jetzt kriegen mer aber ganz schön Samen daher. Also Weizensamen. Net den Samen, die was ihr schon wieder denkt. Na, ich kenn euch. Denkt net immer so versaut. Kann net kleine Kinder da sein. So. Ich glaub, das schaut um einiges besser aus dann. Oh, der Ofen is fertig. Boah, so. So, dann zeig ich jetzt, was ich gemeint hab. Wieso haben wir eigentlich kein... Warum stackt das nicht einfach? Machen jetzt einfach mal das Ganze glatt. Und dann, ja, das schaut doch viel besser aus. Ach, halt das. Ich brauch nur wieder eine Schaufel. So. Ach, machen wir einfach zwei, ist ja egal. Ist doch scheißegal. Mei, wieso ist denn das wieder nicht im Ofen drin? So. Boah, jetzt haben wir schon ganz schön weit hinten, gell? Kommt sogar noch ein kleiner Berg auf der und so. So. So, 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 so. Ach, und Sand kriegen wir auch noch schön dazu. Gut. So mag ich das. So, tun wir den Baum da noch weg. So, genau. So, und jetzt kommt dann gleich Schauen wir mal, wie es dann da ausschaut. Aber wahrscheinlich braucht man dann einen Eimer, der wo das dann ausgleicht. Ist ja meistens so. Anders kenn ich's in Minecraft nicht. Obwohl, es kann auch so hiehauen. Hey, das ist Kies, ein Kiesstrand. Ey, das ist ja ganz was Seltenes. Aha, ich glaub, das ist Des kannt sogar so hihauen. Des jetzt schun so wird, wie ich des gemoant hätt, dass es net wird. Do han noch. Ach, do is ja der Baum, der wo noch despawnt. Schau mol. Den ma do mol noch e bissel weg. Weg, weg, weg. Vielleicht langt's einfach, wenn ma den See auffüllen und dann die Inseln do, den Berg dann e bissel lassen. Aber des sehn ma ja dann. So, komm schun. Aha. Jetzt han ma schun wieder so komische Musik, ey. Kenne ma net emol e bissel normale Sachen haben? So. Oh. Wow. Eigentlich is es jetzt ganz schön schnell gegangen. Für des, dass ma bloß 5 Minuten gebraucht haben. Des is so krass einfach. Du machst eigentlich, des is schun so oft aufgefallen, du machst in Minecraft so viel, aber es passiert eigentlich gar nix. Du denkst dir so, es hat eh koi Zeit. Du hast nur 50 Jahr Zeit für alles, oder? Okay, e bissel Platz han ma noch. Und es vergeht einfach die Zeit net, aber es lauft halt einfach dahin. Des find ich, es is einfach so schön, mehr oder weniger, es is jetzt koi schlimme Sach oder so, ich find des einfach schön. Wie kann ma aus dem Wasser so en Baum oder so außerwachsen lassen, einfach. Wenn ma do noch so e Ding haben. Des macht ma dann einfach. Do sin ma dann noch e bissel do. Und dann lass ma des erstmal noch. Genau. So, jetzt han ma mol. Do han ma's. Des wollt ich machen. Dass ma eventuell des so macht. Und sagt so, hey, der wächst aus dem Wasser außer. So wie der do. Der wächst nämlich aus dem Wasser außer. Den macht ma auch noch so. So. Diesmal. Des is halt so, boah, do siehst du gar nix unter Wasser. Des bin ich net gewohnt. Ich glaub, des is jetzt, also des schaut jetzt meiner Meinung nach grad im Moment schaut's besser aus. Des Gelbe hat einfach net passt grad. Kann sein, dass e schwarzes Glas besser passt. Also ich glaub, dass schwarzes Glas besser passt. So, ich spoiler uns jetzt net. Wenn ma jetzt do erstmal des außer tun. Dann macht ma do auch einen auf den. So. Do kann ma ja sonst nix mehr machen, gell? Nein. Des geht do noch net. Do müssen ma do noch außerhauen. Des müssen ma noch außerhauen. Do macht ma dann noch eins tiefer. Ach, ich weiß net, wie ma des do machen. Do macht ma einen auf den, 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 den. Oder? Nein, des macht ma net so. Kann ich nur so. Was macht diesmal so? So, so, die war des dahinter. So, komm schun. Des lassen ma jetzt mal so. Do tun ma jetzt unten einfach mal die Ziegelsteine hin, also die Holzziegeln, die Holzziegeln, die Steinziegeln. Ich glaub, dass des schun viel ausmacht. Nur des. Schaut schun besser aus, ja. Schaut schun um einiges besser aus. So. Dann macht ma do auch noch. Do macht ma noch Steinziegeln hin. Schaut gleich viel e bissel besser aus von dem her. So, da müsst jetzt schon wieder a bissel was. Das müsst jetzt sogar aufgehen, jawohl. Das geht sich super auf. So, dann möcht ich, was will ich denn da? Schauen, da kann man das so auffügen. Da müssen wir dann auch noch, dass es vielleicht a bissel aufliegt. Wisst ihr was, jetzt schauen wir uns das noch an, wie das ausschaut. Aber von ganz oben halt. Wenn ich das von ganz oben halt sehen. Ist jetzt soweit. Habt ihr euch fix geschnallt? Ich hoff's. Boah, das schaut viel besser aus. Ach, wie geil. Aber das kann man fast so lassen, gell? Das da dort. Wir können da auf alle Fälle mal noch, wenn ich mal offline Beschäftigung brauch oder so, kann ich vielleicht noch a bissel tiefer graben, dass wir so a bissel tiefer en See hätten. Aber muss ja nicht sein, gell? Das ist schon cool, was wir da alles hier haben. Wir haben so viel eigentlich da. Ach, wie cool. Wie schaut das jetzt von da aus? Schaut schon viel, also es schaut schon anders aus. Das Schöne ist, wir können im Moment da noch oben springen. Und das muss ich mir auch von Weitem anschauen, wie das jetzt ausschaut. Das schaut auch besser aus. Aber an der Seiten, dort, keine Holzdinger hin. Eindeutig. Und die Wand, die gehört um eins einer. Die gehört um so viel einer. Das passt so nicht, weil sonst kommt das da nicht so hin. Das schaut dann nicht schön aus. Da macht man jetzt mal so, wie es war. Ich zeig's euch kurz. Dass das alles so ausschaut wie das da dort. Obwohl das geht, obwohl das gar nicht auch so. Da kann man's auch so lassen, glaub ich. Na, das auch gut ausschauen, oder? Ja, so schaut's besser aus noch. Dann ist zwar der Weg da nimmer so breit, aber das kann man auch lassen so. Dann ist es einfach so mehr oder weniger das Mauerwerk, was daneben so ist. Und eventuell müssen wir da noch einen durchmachen. So einen Holzbalken. Das schauen wir auch noch. Das schauen wir jetzt gleich noch, ob das besser ausschaut. Ja, dann macht man auf so, auf doppelt. Doppelt halt besser. Tät ich mal sagen, oder? Schon, ja. Aber da müsste man da dort, müsste man dann auch so machen. Und da müsste man dann auch so machen. Ach, das ist der falsche. Und da müsste man auch so machen. Sonst schaut scheiße aus. Schaut schon besser aus, oder? Es schaut auf alle Fälle besser aus als so. Okay, gut. Dann, ja, dann haben wir, glaub ich, die heutige Aufnahmesession bis auf Banished hab ich jetzt halt, sag ich mal, fertig. Wenn ich die Aufnahme jetzt fertig hab und dann, also wir sehen uns ja schon wieder am Montag, wenn ihr noch Minecraft anschaut. Und alle anderen dann wahrscheinlich, wenn ich mal kurz so wieder mein Licht zuschalten, also zeig ich gar nichts mehr. Die anderen, ja, Banished und Astroneer sehen wir uns eh jeden Tag. Immer um die gleiche Uhrzeit. Das Einzigste, was zur Zeit, also abwechselhaft ist, ist Minecraft und Ark, wo leider nicht so viel geschaut wird und bis jetzt halt, aber vielleicht kommt's ja noch, wenn du das jetzt nicht an dem Tag angeschaut hast, wo das veröffentlicht worden ist, dann hallo. Schön, dass du da bist. Und schön, dass du da warst. Also, und in dem Sinne, wenn's euch gefallen hat und ihr Spaß gehabt habt, dann lasst ein Like da. Falls irgendwas gewesen ist oder falls ihr irgendwie was nicht schreiben möchtet oder irgendeinen Vorschlag oder bla, keine Ahnung, irgendwas, ganz egal was, schreibt es in die Kommentare. Und wenn's dann immer noch nicht genug habt von mir, dann könnt's auf meinen Channel gehen und auch noch ein bissel was angucken. Und dann natürlich Aa wen's gfallen hat, en Like dalassen un en Kommentar, weil immer gut für mich, wenn ich e bissel Feedback krieg von eich, dann kann ich e bissel schauen, wie so, was wie ankommt. Und damit verabschiede ich mich. Also, Habidere.